Hallo, ich begrüße euch ganz herzlich zu einem kurzen Live von swissgermanonline.com und heute möchte ich euch erzählen von unserer Lektion. Gestern war Ostermäntig, wir hatten keine Live-Lektion, aber sonst haben wir jeden Montag am Abend eine Live-Lektion am 8. Und am 8:30 ein Zoom-Treffen. Gestern sind einige Leute noch ein Zoom-Treffen gekommen und wir haben über Ostern geredet, über unsere Traditionen und über unsere Spontanität. Ob wir spontan neimet übernachtet manchmal oder nicht. Das war es gestern. Und heute haben wir auch eine Geschichte parat auf Hochdeutsch. Die gleiche Geschichte wie gestern. Also wir lernen immer einen Tag Schweizerdeutsch lernen und am anderen Tag Hochdeutsch. Und für die, die wollen beides parallel lernen, Schweizerdeutsch und Hochdeutsch, die können am Dienstag am 8. in unseren Livestream kommen. So wie heute haben wir am Dienstag am 8. einen Livestream auf german.dog. Das ist unsere Homepage, german.dog. Und dort haben wir eine Geschichte vorbereitet von zwei Häsli, die eben in die Berge gehen und dort einen Platz suchen zum Übernachten. Zum Übernachten. Also sie haben kein Hotel gebucht, nichts, sie bleiben stecken irgendwo, wo sich Fuchs und Has gut Nacht sagen, also weit weg von der Zivilisation und suchen dort einen Ort, wo sie übernachten können. Und zum Glück treffen sie hilfreiche Leute, Leute, die ihnen helfen und ihnen anbieten, zum Beispiel, dass sie zelteln können. Und so tun die Häsli an Ostern zelteln, weil sie kein Hotelzimmer und sonst nichts finden. Das ist die Geschichte heute am Abend. Am 8. haben wir einen Livestream und am 8:30 haben wir ein Zoom-Treffen, wo wir zusammen den Text noch einmal lesen und zusammen interessante Fragen beantworten. Zum Beispiel, wir reden darüber reden, ob wir gerne spontan neimet übernachtet oder was für Fest wir im Frühling feiern. Es gibt ja ganz viele verschiedene Feste, die man im Frühling feiern kann. Und je nach Kultur und Tradition sind die ein bisschen anders. Und wir wollen darüber reden, ob wir manchmal so jemanden einladen und spontan sind, auf neue Leute zugehen und so. Das ist das, was wir heute am Abend besprechen wollen. Heute am Abend ist alles auf Hochdeutsch. Du kannst unseren Kurs testen, einen ganzen Monat lang. Du kannst dich einschreiben und einen Monat lang gratis mitmachen. Immer am Dienstag am Abend für German Dog, also fürs Hochdeutsch. Und du kannst auch am Montag am Abend dich einschreiben für swissgermanonline.com und das kannst du auch testen, einen Monat lang, und schauen, ob dir das entspricht, ob dir das Spaß macht mit diesen Geschichten und mit anderen Leuten zusammen, die auch Schweizerdeutsch lernen, Schweizerdeutsch zu lernen. Also am Montag am Abend am 8. haben wir ein Live für Schweizerdeutsch. Am Dienstag am Abend am 8. haben wir ein Live für Hochdeutsch. Und die, die dann gerade nicht mitmachen können, was ihnen nicht passt, die vielleicht Besuch haben oder etwas anderes, die können den Film vom Livestream später auf unserer Homepage nachschauen. Und auf unserer Homepage haben wir auch ganz viele Lektionen, alte Lektionen, die wir schon hatten, auf dem Schweizerdeutschen ein bisschen mehr als auf dem hochdeutschen Kanal, aber auf dem hochdeutschen Kanal sind es auch schon über 70 Lektionen, die wir schon hatten. Auf Schweizerdeutsch sind es über 190 Lektionen, die wir aufgeladen haben auf unserer Homepage. Und wo du die Alten live kannst schauen und Geschichten anschauen und so selbstständig auch Schweizerdeutsch kannst lernen. Während der Woche, wenn es dir sollte langweilig sein oder wenn du das Handy dabei hast, irgendwo unterwegs auf Reisen oder wenn du musst warten beim Zahnarzt, im Wartezimmer, wo auch immer, kannst du Schweizerdeutsch üben oder Deutsch üben. Ich hoffe, ihr habt ganz eine schöne Ostern gehabt. Sehr wahrscheinlich habt ihr ein langes Wochenende gehabt und vielleicht sind die einen oder anderen von euch auch weggefahren. Ein Wochenende ins Tessin, wer weiß, dort, wo es so geschneit hat. Oder vielleicht sind ihr Familie besuchen. Wir haben Besuch von unserer Familie und wir haben schön Ostern gefeiert mit unserer Familie. Es sind alle da gewesen und alle haben mitgeholfen. Ich bin ganz stolz auf meine Kinder. Sie haben auch viel geholfen, kochen und alles parat machen. Also es wird immer besser. Wir können immer grössere Feste machen und mehr Leute einladen, weil wir schon ein gutes Team sind beim Kochen und beim Aufräumen und Putzen und parat machen, dass dann alles gut klappt. Also, ich würde dich gerne einladen zu unserem hochdeutschen Kurs, Hochdeutschkurs. Es ist der gleiche Text wie auf Schweizerdeutsch und du kannst ihn da bei german.tag kannst du dich einschreiben. Und vielleicht sehen wir uns heute Abend. Wer weiß. Mach's gut, schöne Woche, alles Gute, bis zum nächsten Mal. Tschüss.